Gesänge der Nacht Ihr, die ihr leben dürft, hört ihr im Lärm der Welt noch meinen leisen Schritt? Im Schatten jeder Sommerwolke wandert mein Schatten mit und legt sich auf blühende Täler und Flüsse, auf spielende Kinder, auf Gräber und auf Kanonen. Ihr, die ihr leben dürft, werdet ihr Leben und Frieden und Freiheit der anderen schonen? Ihr, die ihr leben dürft, wisst ihr, wohin mit der Liebe? Seid ihr bereit zu geben, dem Nächsten, den Armen, dem Reichen, dem Fremden, dem, der anders denkt, anders ist als ihr? Ihr, die ihr leben dürft, starb auch die Liebe mit mir? Hört ihr mich? Könnt ihr mich hören? Im endlosen Seufzen des Windes, im Schrei des Vogels, der aus dem Nest fiel. Könnt ihr mich hören? Im klagenden Ruf eines verlassenen Kindes? Ihr, die ihr leben dürft, seht ihr die Schönheit der Erde, den Frühling, die Tiere, die Berge, das Leuchten, das Sterne, den Grashallen, der sich durchs Pflaster zwängt, die tausend Wunder, die ich nie wieder erleben und nie wieder schauen werde. Ihr, die ihr leben dürft, dankt ihr dem Himmel dafür? Öffnet ihr manchmal den Stimmen der Toten die Tür? Viele sind nur ein Blatt, das im fallenden Laub rasch vermodert. Ich aber will Flamme sein, Feuer und Licht, das im Herzen der Lebenden lodert.